Hallo bei Einfach Backen. Du bist wahrscheinlich gerade auf der Suche nach einem super leckeren Rezept, das garantiert gelingt? Dann bist du hier genau richtig. Und wenn du keins unserer Rezepte verpassen möchtest, dann abonniere doch direkt unseren Kanal und aktiviere am besten auch die kleine Glocke. Ich bin Lara und wir backen heute einen ganz tollen, frühlingshaften Käsekuchen mit Erdbeeren. Für den Boden brauchen wir Butterkekse und Butter. Und für die Füllung Quark, Frischkäse, nochmal Butter, Eier, Vanillepuddingpulver, etwas Zucker und für das Topping natürlich Erdbeeren und roten Tortenguss. Für unseren Boden gebe ich jetzt einmal die Butter in einen Topf und lasse sie schmelzen. Und in der Zwischenzeit zerbrösel ich unsere Kekse, damit wir das richtig schön miteinander vermengen können. Den Backofen habe ich jetzt auch schon mal auf 180 Grad Ober-Unterhitze vorgeheizt und eine Springform mit dem Durchmesser 22 cm gefettet. Die geschmolzene Butter gebe ich jetzt zu unseren Kekskrümeln, vielmehr fast ein Keksmehl, aber das ist auch okay. Dann einmal gut verrühren und richtig schön auf dem Boden dann andrücken. Am besten geht das entweder mit den Händen, am besten so ein bisschen befeuchten oder mit einem Esslöffel, also beides. Je nachdem, was dir lieber ist. Dritte Variante ist das Glas, also der Glasboden, das geht auch richtig gut, da kommt man nämlich auch richtig schön an den Rand. Den Boden habe ich jetzt gerade mal beiseite gestellt, jetzt geht es an die Füllung. Dafür einfach alle Zutaten bis auf den Vanillepudding, der kommt erst gleich dazu, verrühren und das war's auch schon. So, jetzt geben wir noch das Vanillepuddingpulver dazu. So, wenn alles verrührt ist, dann kommt einfach die Füllung auf den Boden. Und dann darf unser Käsekuchen für ca. 50 Minuten im Ofen backen. Unser Käsekuchen ist jetzt richtig schön durchgekühlt. Ich habe ihn nochmal in den Kühlschrank gestellt. Und ich habe in der Zwischenzeit auch schon mal die Erdbeeren einfach vom Strunk befreit und sie geviertelt. Die verteile ich jetzt auf den Käsekuchen. Ist gerade so ein bisschen kuppelförmig, darf aber gerne ganz wild sein. Ich liebe ja Käsekuchen und ich liebe auch Erdbeeren. Von daher ist dieser Kuchen für mich echt die perfekte Kombi aus beidem. Was wäre denn deine Traumkombi von zwei Kuchen? Schreib es mir doch gerne in die Kommentare. Ich bin schon sehr gespannt, was da für tolle Ideen auf uns zukommen. Jetzt fehlt nur noch der Tortenguss. Den machen wir ganz einfach nach der Packungsanleitung. Vermischen das Wasser mit etwas Zucker und natürlich unserem roten Tortenguss. Einmal kurz verrühren, aufkochen und dann direkt über unsere Erdbeeren geben. Ich habe den Tortenguss jetzt schon drauf gemacht und fest werden lassen und unseren Erdbeerkäsekuchen danach auch mal angeschnitten, damit wir reingucken können. Und ich finde, er sieht so lecker aus. Ich freue mich wahnsinnig drauf, den gleich zu probieren. Und ich hoffe natürlich, dass dir das Rezept gefallen hat. Wenn ja, dann lass mir doch gerne einen Like da. Und am besten du abonnierst auch direkt unseren Kanal und aktivierst die kleine Glocke. Denn dann verpasst du keines unserer neuen Rezepte. Den Link zu diesem Rezept findest du natürlich wie immer in der Infobox unter diesem Video. Ich wünsche dir jetzt ganz viel Spaß beim Nachbacken und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ich gehe jetzt nämlich erstmal Erdbeerkäsekuchen essen.